Hallo und herzlich willkommen bei Sind unterwegs. Hallo, ich bin der Mani. Ich bin die Dani. So, momentan sind wir unterwegs auf der 1 Richtung Linz. Dann geht es ab auf die Bundesstraße Richtung Tschechien zu einem Stausee. Und wo genau hin am Stausee, seht ihr, wenn ihr dran bleibt. Und los geht's! So, wir haben jetzt die Autobahn verlassen und fahren jetzt die letzten 76 Kilometer auf der Bundesstraße. Und das wird mühselig werden, Kolonnenverkehr. Aber wir haben Zeit. So, und das Einzige, was ich sagen kann, ist, dass es ein Campingplatz ist am Stausee. Aber wie er heißt und wo er genau ist, seht ihr dann, wenn ihr dran bleibt. So, ein kleiner Zwischenstopp auf der Tankstelle in Tschechien herüben. Sage und schreibe, der Liter Diesel kostet 1,33 €, in Österreich 1,58 €. So, jetzt zahlen und dann geht's weiter. Wie ihr sehen könnt, stehen wir jetzt am Anfang vom Stausee und wir werden den Stausee jetzt entlangfahren bis fast zum Ende zurück. Wie weit es zurückgeht, laut Navi 30 Kilometer noch, und wir sind gespannt dann auf den Campingplatz. Jetzt geht es wieder zurück zum Wien und dann überqueren wir den Staudamm. So, ihr Lieben, wir sind jetzt am Campingplatz angekommen. Den Namen kann ich leider nicht aussprechen, weil wenn ich ihn ausspreche, ist er sicher falsch. Ich werde ihn reinschreiben ins Video mit den Koordinaten. So, im Bus haben wir jetzt ihn fertig aufgebaut. Wir haben auch ein neues Zubehörteil gekauft. Das ist von der Firma Hindemann eine Außenisoliermatte. Bin dann echt gespannt, wie das dann funktioniert in der kalten Jahreszeit, zwecks Kondenswasser auf der Innenseite. Wir haben aber da einen Kondenswasserabzieher gekauft, der was die Flüssigkeit gleich im Griff sammelt. Ja, das mit den Abspannen ist so eine Sache. Es gibt keine richtige Anleitung. Ja, das ist eigentlich der Versuch Nummer 1. Vielleicht wird es beim nächsten Mal besser. So, wir werden jetzt den Abend genießen. Den Campingplatz zeige ich euch morgen. Wir werden jetzt noch einen Griller vorbereiten, etwas grillen, den Sonnenuntergang genießen. Das ist der beste Campingplatz ever. Ich habe das noch nie gesehen, dass man hier Holz kaufen kann, Lagerfeuer, wo man möchte, kann man das machen. Ist das nicht genial? Direkt vor dem Camper. Das ist das richtige Camperleben. Fast wie in der Freiheit. So, wir sehen sich dann morgen in der Früh beim Rundgang. Morgen. Guten Morgen. So, wir sitzen jetzt vor dem Wein, zwecks der Sonne. Ich muss sagen, die Isomatte
ist wirklich ein Traum. Also man hat hier wirklich den Unterschied zwischen Tag und Nacht. Wir haben jetzt knappe 26 Grad, es ist kurz vor Mittag und wir haben im Weinrennen erst 25 Grad. Ein riesiger Unterschied, normalerweise haben wir da über 35. So, und wie versprochen geht es jetzt ab durch den Campingplatz und wir starten hier von unserem schönen Stellplatz. Wir gehen als erstes mit euch mal runter zum See, das sind ca. 50 Meter. Bin gespannt, ob hier auch Fische gefangen werden, weil es sind sehr viele Fische hier am See. Echt ein geiler Scheiß. Sowas sehe ich zum ersten Mal. So, ab geht's durch den Campingplatz. So, im Hintergrund gibt es eine kleine Spieloase für die Kleinen, auch mit einem Tischtennisplatz. Hier gibt es auch 4 Schlaffässer zum Mieten, aber keine Ahnung, wie viele Personen da reinpassen. Sieht zumindest relativ urig aus. Das grüne Gebäude da hinten ist die Sanitäranlage. Neben dem Sanitärgebäude ist die Grauwasserentsorgung, Frischwasser und Chemietoilettenentsorgung. So, und jetzt schauen wir mal rein, was es da gibt. Hier ist ein Raum, da kann man den Kühlschrank verwenden, kochen, es gibt Mikrowelle, Geschirr abwaschen. Ich sehe sogar einen Wasserkocher hier herinnen. Ja, relativ cool eingerichtet. So, und jetzt schauen wir in die Sanitäranlage. Die Sanitäranlagen werden am Tag 3-mal geputzt. Duschen kostet extra. Chatons gibt es bei der Rezeption vorne. Es gibt ja auch 2 Waschmaschinen und einen Wäschetrockner. Das ist super. Das Sanitärgebäude ist ziemlich mittig vom ganzen Campingplatz. Wir haben hier freie Stellplatzwahl, also es gibt hier keine Parzellen, man kann sich hinstellen, da wo es einem gefällt. So, und wir sind nicht mehr weit weg von der Rezeption und da weiter vorne sehe ich nochmal eine coole Spieloase für die Kleinen. Ja, und hier bei der Rezeption hier vorne gibt es auch einen kleinen Gastrobetrieb. Ja, wenn man hier eingecheckt hat, bekommt man eine Telefonnummer, die braucht man, dass hier der Schranken aufgeht. Quasi man kommt her, ruft den Schranken an und der geht dann auf. Ein kleines Stück vor dem Campingplatz gibt es auch Stellplätze heraus. Die sind relativ super angelegt. Es gibt hier 2 oder 3 Flächen zum Parken. Es sind 3 Flächen zu parken. Eine ist mit Schotter und 2 mit Grün. mit Grün. 2 mit Wiese, einer mit Schotter. Und 100 Meter vor dem Campingplatz gibt es auch Radwege. Man kann links oder rechts wegstarten. Ja, die Dame bei der Rezeption hat uns gesagt, wenn man hier die Straße rauf geht, dann kann man oben im Wald entlang gehen. Da gibt es einen kleinen Rundweg. Der führt dann in die Stadt Horniplaner und führt runter wieder zum See und kann nachher den Radweg zurückgehen. So, wir machen uns jetzt auf den Weg. Ja, wir sind jetzt bei der Anhöhe beim Wald hier oben und die Aussicht auf den See, die ist grandios. Ihr wollt sicher sehen, wie das aussieht. Eine Eidechse, aber ist leider verschwunden im Erdloch. Ich habe gedacht, du suchst einen Schatten, der verfolgt dich. Ja, wenn euch das Video bis hierher gefällt, dann liked es, abonniert es. Das sind 3 kleine Klicks für euch. Für uns ist das eine weitere Motivation. So, und jetzt geht es weiter Richtung Wald rein. Ja, und bevor es in den Wald geht, kommt man anscheinend bei einem Künstlerhaus vorbei.
echt Hammer. Wir haben echt ein super Wetter heute zum Wandern. Ja. Wandern nicht. So, wir haben eigentlich Ende September und das Wetter, das ist top. Wir haben sicher 27, 28 Grad. So, und wir haben es gleich geschafft. Wir sind dann im kühlen Wald. Also von der Temperatur her ist es viel geiler als draußen in der prallen Sonne. Wer bei diesem kleinen Rundweg müde wird, kann sich hier auf eine Holzbank sitzen, die aus einem Stück gemacht wurde. Echt interessant. Eine Rundsitzgruppe. Und bei uns geht es jetzt weiter mit euch in den Wald hinein zu einer Kirche anscheinend. Weil Tschechisch können wir beide nicht. Wir können nur die Zeichen lesen und wir gehen davon aus, dass es wirklich eine Kirche ist. So, eine Kirche ist das leider nicht. Es ist eine kleine Holzhütte und da ist eine Bücherei drinnen. Eine lauter Tschechenkirche, da verstehst du gar nichts. So, jetzt geht es zurück zu der Tafel und studieren jetzt, ob wir die richtige Seite gegangen sind oder nicht, weil für mich hat es eigentlich ausgesehen wie ein Kirchensymbol. Es ist Zeit für eine kleine Trinkpause. Ich will alles trinken, aber sicher nicht dieses Wasser. Ja, wir haben die Kirche gefunden und circa 50 Meter da weiter rauf gibt es einen Aussichtsturm mit 37 Metern, glaube ich. Aber ich gehe nicht rauf, weil ich habe Höhenangst. Ich muss auch sagen, ich habe nicht immer und überall Höhenangst. Es kommt immer darauf an, wie was gebaut wird. Bei dem Aussichtsturm ist das Problem, er besteht aus Metallgittern. Also wenn man raufgeht, sieht man durch und das ertrage ich nicht. Und er wackelt ziemlich beim Raufgehen. Ja, ich habe es bis zur Hälfte probiert und bin wieder runter. No way, keine Chance. So, wir sind gleich im Zentrum, Horne Plana, und dort werden wir zu einem Café ausgehen. Ja, und in dieses Kaffeehaus gehen wir jetzt. Das sieht echt lecker aus. Ja, nach dem Kaffee wollten wir reinschauen in den Supermarkt und der hat komische Öffnungszeiten am Samstag von 7 bis 11 Uhr. So, wie ihr sehen könnt, sind wir hier unten jetzt beim Radweg angekommen. Jetzt geht es zurück zum Campingplatz und ich nehme eine Abkürzung. Hallo! So, ich habe die Abkürzung genommen. Wir sind jetzt wieder beim Campingplatz da vorne und bevor es zum Platz zurückgeht, nehmen wir noch 2 Bund Holz mit. Das Holz bekommt man, zumindest bezahlt man das Holz hier bei der Rezeption. Zweimal. Und dann geht es zurück zu diesem blauen Container. Danke. So, zurück zum Platz. Wir sind circa 3 Stunden unterwegs gewesen. Die kleine Rundwanderung ist echt sehr schön und die kleine Kaffeepause in Horne Plana im Ort drinnen war auch top. Ist alles zum Weiterempfehlen. Ja, ich muss leider sagen, das Baden im See hat sich erübrigt. Er ist komplett schlammig. Ich hätte es probiert mit dem Flipflop, aber du gehst 3 Schritte und dann bleibst du am Boden picken. Wäre sicher cool gewesen, eine kleine Abkühlung bei diesen Temperaturen. Also im Bus haben wir 38, ist aber trotzdem kühler als ohne Isolierung.
Ja, und draußen gefüllte 29. Ja, durch das, dass ich nicht in die See reinkomme zum Abkühlen, verwende ich die Außendusche. So ihr Lieben, der Hunger macht sich jetzt bei uns bemerkbar und jetzt schmeißen wir den Grill an. Ja, und was darf hier nicht fehlen? Eine Portion Eier von glücklichen Hühnern. So, und wir essen jetzt und ihr macht dabei einen Abwasch bitte. Mahlzeit. Mahlzeit. Ja, natürlich habt ihr den Abwasch nicht gemacht. So, wir gehen jetzt abwaschen und dann sehen wir uns, wenn wir das Feuer anfachen. So, es ist Samstagabend, 7:30 und jetzt kommt das Feuer. Ja, an dieser Stelle muss ich sagen, es gibt nichts Besseres als ein Lagerfeuer und ein Kindergeschrei. So, meine Frau hat mitgebracht, sie hat mir ein Bier gebracht. Zum Wohl. Zum Wohl. Gibt nichts Schöneres als ein Lagerfeuer und ein Bier. Darum sitzen wir hier. So, es ist 11:30 und das Feuer ist aus. Wir gehen jetzt rein in Wien und hauen uns ins Bett. Gute Nacht. Morgen, ja, so schnell vergeht die Zeit, ist das Wochenende vorbei. So, wir räumen jetzt alle zusammen und machen uns auf den Weg nach Österreich. Wenn euch das Video gefallen hat, dann abonniert es, liked es, drückt auch die Glocke, dann verpasst ihr kein Video. Ihr könnt auch gerne Kommentare dazu schreiben. Dann tschüss, bis zum nächsten Video.